5 gesunden Getränke, die eine Fettleber verhindern Wenn du unter ärztlicher Behandlung stehst, lasse dich von deinem Arzt beraten, bevor du diese Getränke einnimmst. Bei einer Fettleber, die medizinisch auch als Theatropathitis bezeichnet wird, kommt es zur vermehrten Ansammlung von Fett in der Leber. Oft kommt es dazu im Rahmen des metabolischen Syndroms, denn Übergewicht und ein hoher Drück-Lycerid-Spiegel wirken sich auch auf die Leber sehr negativ aus. Mit verschiedenen Maßnahmen kann man eine Fettleber verhindern. Alkoholiker sind häufiger von dieser Krankheit betroffen, doch auch andere Ursachen können dazu führen. Ein langsamer Stoffwechsel bewirkt beispielsweise, dass das Fett in der Leber langsamer abgebaut wird. Oft verläuft die Krankheit anfangs asymptomatisch, doch es kann auch zu Bauchschmerzen, Müdigkeit und einem schwerem Gefühl nach dem Essen kommen. Der Arzt kann bei der Diagnose das Stadium erkennen und eine geeignete Behandlung empfehlen. Zusätzlich zu einer Ernährungsumstellung können verschiedene Getränke sehr hilfreich sein. In diesem Artikel stellen wir dir verschiedene Getränke vor, mit denen du eine Fettleber verhindern oder unterstützend behandeln kannst. Ursachen für Fettleber Die Schäden an Leberzellen, die durch einen zu hohen Alkoholkonsum verursacht werden, sind eine der Hauptursachen einer Fettlebererkrankung. Die Gifte im Alkohol beeinflussen die Leber negativ und verhindern den richtigen Abbau von Fett. Außer dieser Ursache gibt es noch andere Faktoren, die dieses Krankheitsbild verursachen können. Übergewicht oder Fettleibigkeit Plötzliches Abnehmen Ernährungsmangel Typ 2 Diabetes Ein hoher Cholesterin oder Tryglyceride Spiegel Erbliche Stoffwechselstörungen Längere Einnahme Gewisser Medikamente Estrogen, Corticoide, Antiretrovirale Medikamente, Tamoxifen oder DT-Azum Symptome einer Fettlebererkrankung wieder die Symptome von Fettleber verhindern kannst Die frühen Stadien einer Fettlebererkrankung können sich ohne Anzeichen von Symptomen entwickeln. Wenn keine Behandlung erfolgt, können sich folgende Beschwerden zeigen, Schmerzen in der oberen rechten Bauchseite Allgemeine Erkrankung oder Müdigkeit Signifikanter Gewichtsverlust Völle Gefühl nach dem Essen Appetit Verlust Übelkeit und Schwindel Konzentrationsschwierigkeiten Gelbe Haut oder Augen Ektaria Natürliche Getränke, die eine Fettleber verhindern Eine Fettleber ist durch Bluttests, Ultraschall oder anhand einer Lebebiopsie nachzuweisen. Nach der Diagnose ist die entsprechende Behandlung grundlegend. Als Ergänzung kannst du gesunde Getränke aus natürlichen Zutaten zu dir nehmen. Aufgrund ihrer entgiftenden und verdauungsfördernden Eigenschaften helfen sie dabei, den Schweregrad der Krankheit zu verringern. Allerdings musst du dich davor von deinem Arzt beraten lassen. Erste Rote-Bete-Saft Rote-Bete-Saft kann Fettleber verhindern Dieser Saft ist sehr effektiv gegen Fettleber. Er fördert den Entgiftungsprozess und hilft beim Abbau von Fett. Zutaten 2 Rote-Bete 2 Tassen Wasser 250 ml Zubereitung Die Rote-Bete schälen, in Stücke schneiden und mit dem Wasser im Standmixer gut verarbeiten. Einnahme vor dem Frühstück und nachmittags jeweils ein Glas Saft trinken. Trinke den Saft mindestens 3 Wochen lang täglich. 2 Mispeln Diese köstlichen Früchte haben eine reinigende Kraft, die bei der Reduzierung von Fettansammlungen in der Leber hilft. Zutaten 3 Mispeln 1 Tasse Wasser 250 ml Zubereitung Das Fruchtfleisch der Mispeln mit dem Wasser gut im Mixer verarbeiten. Einnahme den Saft 3 Wochen lang immer vor dem Frühstück trinken. 3 Der Ingwer-Tee Ingwer-Tee kann Fettleber verhindern. Der Ingwer viele antioxidative und entzündungshemmende Wirkstoffe enthält. Handelt es sich um ein hervorragendes Mittel gegen Fettleber. Zutaten 1 Teelöffel geriebener Ingwer 50 g 1 Tasse Wasser 250 ml 1 Esslöffel Zitronensaft 15 ml 1 Esslöffel Honig 25 g Zubereitung Den geriebenen Ingwer mit kochendem Wasser überbrühen und 10 Minuten ziehen lassen. Danach durch ein Sieb gießen und Zitronensaft und Honig dazugeben. Einnahme trinke diesen Tee 4 Wochen lang immer vor dem Frühstück. Vierte Boldo-Tee Boldo-Blätter wirken ausgezeichnet gegen 3 Glyceride und Fettsäuren in den Leberzellen. Dies ist den Wirkstoffen Boldina und Boldoglut sind zu verdanken. Zutaten 1 Teelöffel Boldo-Blätter 5 g 1 Tasse Wasser 250 ml Zubereitung Die Boldo-Blätter in eine Tasse Wasser geben und 5 Minuten bei schwacher Hitze kochen. Den Herd ausschalten und den Tee 10 Minuten ziehen lassen. Einnahme Eine Tasse dieses Tees am Vormittag trinken. Eine weitere Tasse empfiehlt sich am Nachmittag. Trinke den Tee 2 Wochen lang täglich, mache dann 2 Wochen Pause und beginne von vorne. Fünfte Radieschensaft Radieschensaft kann Fettleber verhindern. Radieschen enthalten natürliche Ballaststoffe, Antioxidanten und entzündungshemmende Wirkstoffe, die durch eine Fettleber verursachte Schmerzen linde können. Zutaten 2 Radieschen 1 Tasse Wasser 200 ml Zubereitung Die Radieschen schälen und in Stücke schneiden. Zusammen mit dem Wasser im Standmixer gut verarbeiten. Einnahme Den Saft 3-4 Wochen lang jeden zweiten Tag trinken. Achte auf eine leichte, kalorien- und fettarme Ernährung, damit du eine Fettleber verhindern oder unterstützen behandeln kannst. Beachte die Empfehlungen, um die besten Ergebnisse zu erzielen. 7 9 9 10 12